Sie kriegen Mirandas Schwester nicht. Aber wenn Sie's drauf anlegen, geht das hier böse für Sie aus. Captain Nyala hat befohlen, Ihnen eine Chance zum Abzug zu geben. Aber während unserer Unterhaltung haben meine Männer Schussposition bezogen. Wenn ich Befehl gebe, bricht die Hölle über Sie herein. Ich schlage also vor, dass Sie friedlich abziehen, denn sonst... Wir sind aufgeflogen. Ach, schön. Guter Schuss. Danke. Ach, schön. So viel abtrünnig war ich noch nie. So muss es sein. Ja, richtig. Flieg, Miststück! Was? Wo sind Miststücke? Hä? Ist es vielleicht ein Puzzle oder ein Harem an Miststücken oder was? Warte mal. Muni! Ich leg euch alle um! Ja, und der Jack habt ihr euch mit der Falschen angelegt. Die zerreißt euch alle. Sag einmal. Kampfdrohne, Vorsicht! Der geht mir auf die Eier da hinten, dir sag ich's. Euch werde ich abfackeln! Beeindruckend! Ja, danke, Mädchen. Danke, danke. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Kommen Sie, wir müssen zu Niket. Aufpassen! Und ehrlich gesagt, so hoch im Level war ich in dem Spiel auch noch nie. Team 4, hören Sie mich? Team 4. Moment, ich habe eines Ihrer Funkgeräte. Mal sehen, ob ich rausfinden kann, womit wir es hier zu tun haben. Shepard, ich glaube, ich schulde Ihnen eine Erklärung. Oriana ist nur genetisch meine Zwillingsschwester. Mein Vater hat sie erst gezeugt, als ich schon ein Teenager war. Sie sollte mich ersetzen. Ich konnte nicht zulassen, dass mein Vater ihr dasselbe antut wie mir. Darum habe ich sie gerettet. Sie ist jetzt fast eine Frau. Warum haben Sie mir nicht gesagt, dass wir ein Kind retten? Sie ist kein Kind mehr. Sie wird dieses Jahr 19. Aber ich habe es wohl nicht für wichtig gehalten. Manche würden sie gegen mich verwenden. Ich bin extrem vorsichtig, wenn es um Oriana geht. Tut mir leid, dass ich Ihnen nicht früher vertraut habe. Sie hätten es verdient gehabt. Wenn Eclipse weiß, wo Oriana ist, werden sie bestimmt bald losschlagen. Wir müssen uns beeilen. Richtig. Die Worte des Söldners haben mich ein wenig nervös gemacht. Wenn sie irgendwie an Niket rangekommen sind, wird die Sache schwieriger als geplant. Den Plänen zufolge, die ich studiert habe, müssen wir durch die Frachtverladeanlage, um zu Oriana zu kommen. Können Sie mir etwas über die Frachtverladeanlage sagen? Wir müssen durch ein System von Transportbändern. Das heißt jede Menge Bewegung und dadurch erschwerte Zielerfassung. Wir müssen voll konzentriert sein. Außerdem haben die Frachttransporter Gefahrengut geladen. Also passen Sie auf, wohin Sie schießen. Hoffentlich ist Ihr Freund vertrauenswürdig. Absolut. Niket ist einer meiner ältesten Freunde. Man könnte sogar sagen, er war mein einziger echter Freund. Er ist der Einzige, zu dem ich nicht den Kontakt abgebrochen habe, nachdem ich meinen Vater verlassen hatte. Könnte es sein, dass Ihr Vater Niket benutzt, um an sie ranzukommen? Er hat es mit Sicherheit versucht. Aber Niket ist einer der wenigen, die wissen, wie mein Vater wirklich ist. Ich habe ihm mein Leben anvertraut, als ich vor meinem Vater geflohen bin, Shepard. Er wird mich jetzt nicht hintergehen. Suchen wir Niket und Oriana. Also los. Auch die ältesten Freunde können mal vom Weg abkommen. Sagen wir's einmal so. Ach du meine Güte. Sie sind auf der anderen Seite des Transportbandes. Timen Sie Ihre Schüsse. Die sehen Sie, Shepard. Guter Schuss. Ich werde euch vernichten! Das zahlt sich net aus. Nichts kann mich aufhalten! Ja, weiter so, Jack. Ich bin ein Trottel. Verbrennung bereit. Na. Ich werf dich wie ein Spielzeug! Hier ist Geniale. Haltet das Miststück fern. Nikit nähert sich dem Transportterminal. Können wir speichern? Ja. Na. Grad weiter, Shepard. Wo müssen wir da jetzt hin? Warte mal. Ich glaub, da oben. Gibt's da irgendwo Muni? Da hinten is was, schau. Braucht man dringendst. Das nehme ich mit. Sehr gut. Dass wir wenigstens was Positives haben. Ah! Lad nach. Ich werf dich wie ein Spielzeug! Mir ist egal, wie viele Mechs dabei draufgehen. Haltet sie einfach auf, verdammt! Spinnt. Oh. Wir haben ja kein Geld mehr. Wir haben eh kein Geld mehr. Ich hab's! Ich hab sie nicht mehr auf dem Schirm! Kurzer Augenblick. Kampfdrohne im Einsatz! Jetzt machen wir euch fertig! Feinde vor uns! Feindliche Drohne! Viel Glück bei der Landung! Mein Lieber is er. Gute Nacht. Und wie er brennt so schön. Sie haben Kampfdrohnen! Nehme Deckung! Ich werf dich wie ein Spielzeug! Hab ich dich! Jetzt kommt's! So. Sehr schön. Hey, Shepard, jetzt bist du gut unterwegs. Viel Glück bei der Landung! Shepard, jetzt bist du gut unterwegs. Dir sag ich's. So sind wir wieder Freunde, wir zwei. Damit lässt sich was anfangen. Ja. Wir kennen alles brauchen. Ach du meine Güte. Danke. Munition, Munition. Sie sind vor uns. Ja. Viel Glück bei der Landung. Hä? Boah. Ah, das war's. Schieße jetzt! Schön! Ja, sorry, ich brauch immer wieder a bissel, bis ich auf die ganzen Hilfsdinge da draufkomm. Alle außer meiner Wache von Niket abziehen. Um ihn und das Kind kümmere ich mich persönlich. Aha. Verdammt, ich lasse nicht zu, dass sie Oriana kriegt. Oh, mei, die haben alle einen Stress. Au! Nehme Deckung. Feinde vor uns! Mich schon drum kümmert, Mädchen. Und na, den Spruch mit Mädchen für oben ohne und unten nix, das spar ich mir jetzt. Aktiviere Kampfdrohne. Deckung. Brauche Unterstützung. Ich werf dich wie ein Spielzeug. Sehr geil. Was, so lang wollt ich eigentlich nicht aufnehmen. Neue Opfer. Wortwörtlich. Für die Statistik. Verbrennung bereit. Wandelt absorbierte biotische Energie in erhöhten Schaden gegen. Okay. Kryo. Gute Nacht. Wir haben ihre Schilde verloren. Feuer konzentrieren. So muss es sein. Zielsuche. Kampfdrohne im Einsatz. Brauche Deckung. Ich hab sie am Arsch! Ich hab sie nicht mehr auf dem... Absolutes Chaos. Absolutes Chaos. Genauso wie ich es liebe. Nicht. Ich habe den Kontakt verloren! Ich habe den Kontakt verloren! Verbündete am Boden. Kampfdrohne aktiviert. Sehr gut. Weiter geht's. Wir können durch das Frachtband. Na ja, dann. Das ist ja fürchterlich, dass wir durchs Frachtband können. Warte mal, ist da? Eclipse-Agenten haben versucht, sie durch Abschalten der Aufzüge aufzuhalten. Ich mache das rückgängig. Vorsicht! Ich werf dich wie ein Spielzeug! schwerem Beschuss. Feindliche Drohne! Shit. In Deckung! Feind am Boden! Unterstützung bei der Zielsuche! Jetzt machen wir euch fertig! Bei mir auf 6! Ah, herrlich. Niket hat den Terminal erreicht. Er wird die Familie unserem Transporter übergeben. Jetzt schau ich nur grad, ob ich noch ein bissel Muni find. Aber das kann doch nicht sein. Doch, Miranda, das kann sei. Menschen verändern sich. Vielleicht weiß der Captain, dass wir zuhören, und gibt bewusst die Falschinformation weiter, dass Niket die Seiten gewechselt hat. Oder es bedeutet was anderes. Niket würde sowas nie tun. Verdammt, warum ist das Ding nicht schneller? Warum sind Sie so sicher, dass Niket sich nicht gegen Sie wenden würde? Das hätte er tun können, als ich abgehauen bin. Ich bin sicher, mein Vater hat versucht, ihn zu kaufen. Wenn er es damals nicht getan hat, wieso sollte er es dann jetzt tun? Wusste Niket, dass Sie Oriana Ihrem Vater weggenommen haben? Nein, das hat er erst kürzlich erfahren. Es war zu persönlich, um irgendjemand sonst mit reinzuziehen. Ich habe nie darüber nachgedacht, aber vielleicht... Nein. Er würde meine Gründe verstehen. Er weiß, was ich durchgemacht habe. Das werden wir erst erfahren, wenn wir Niket gefunden haben. Und dann werde ich mal ein paar Worte mit dieser Captain Inyala wechseln. Ich glaub kaum, dass sie sich auf Worte wechseln einlässt, Miranda. Hören Sie, ich bin dazu berechtigt, Ihren Flug umzubuchen. Tut mir leid, Ma'am. Wir haben derzeit eine Sicherheitsblockade. Bis die Lage im Frachtterminal nicht geklärt ist, kann kein Passagier umgebucht werden. Dafür ist meine Zeit zu wertvoll, Niket. Ich werde bezahlt, wenn ich das Mädchen dorthin bringe. Wie, ist egal. Nein, mir wurde gesagt, ich könnte das auf meine Art erledigen. Wir wollen die Familie nicht schlimmer traumatisieren, als wir... Miri! Das dürfte lustig werden. Niket, du hast mich verraten. Wie wollen Sie das lösen, Miranda? Warum, Niket? Du warst mein Freund. Du hast mir geholfen, von meinem Vater wegzukommen. Ja, weil du weg wolltest. Das war deine Entscheidung. Aber wenn ich gewusst hätte, dass du ein Baby stiehlst. Ich hab sie nicht gestohlen, ich habe sie gerettet. Vor einem Leben in Wohlstand und Glück? Du hast sie nicht gerettet. Du wolltest dich nur an deinem Vater rächen. Wie hat Mirandas Vater Sie umgedreht? Sie haben mir gesagt, du hättest damals deine kleine Schwester entführt. Und dass ich sie jetzt ohne Auseinandersetzung zurückbringen könnte, ohne Trauma für die Familie. Ich habe ihnen gesagt, dass du sowas niemals tun würdest. Dass sie sich zum Teufel scheren sollen. Und dann hast du mir irgendwann erzählt, was du getan hast. Noch in derselben Nacht habe ich sie angerufen. Warum hast du nicht mich angerufen, Niket? Wir haben viel zusammen durchgemacht. Du hättest es mich wenigstens erklären lassen können. Ich hatte es verdient zu erfahren, dass du deine Schwester gestohlen hast, Miri. Ich hatte es verdient zu erfahren, dass du bei Cerberus bist. Aber tatsächlich erzählt hat es mir dein Vater. Ich wusste, dass Eclipse kein Problem damit hat, sich die Hände schmutzig zu machen. Aber Kindesentführung? Ich stehle sie nicht. Ich rette sie. Kommen Sie, Niket. Erledigen wir die Schlampe und dann nichts wie weg hier. Geben Sie Ihr Bestes. Ich hab nur darauf gewartet, bis Sie fertig angezogen sind. Oder lässt Cerberus Sie wirklich in diesen Klamotten rumhuren? Die gefällt mir. Brauchen wir noch Verstärkung? Ob sie sich nun mit Miranda einig sind oder nicht, Oriana hat die ganzen Jahre bei dieser Familie verbracht. Ihr Vater kann ihr immer noch ein besseres Leben ermöglichen. Du weißt gar nicht, was mein Vater mit dir vorhat. Ich weiß nur, dass ich arm war, Miri. Und es hat mir nicht besonders gefallen. Er will ein Mädchen der einzigen Familie wegnehmen, die sie je gekannt hat. Sagt dir das nicht was darüber, wer er wirklich ist? Wenn sie für Mirandas Vater arbeiten, bedeutet das, dass er über Oriana Bescheid weiß. Wir brauchen eine andere Lösung. Mirandas Vater hat keine Informationen über Oriana. Ich wusste, dass du Spionageprogramme im Netz deines Vaters hast, Miri. Deshalb hab ich's geheim gehalten. Ich bin der Einzige, der davon weiß. Das bedeutet, dass du das einzige lose Ende bist. Ich wollte nicht, dass es so endet, Niket. Miranda, warten Sie. Das wollen Sie doch nicht wirklich tun. Es muss hier zu Ende sein, Shepard. Mein Vater wird weiterhin versuchen, Oriana zu... Vielleicht kann Niket helfen und mit ihrem Vater reden. Er könnte sagen, dass Sie zuerst hier waren. Ich sage ihm, dass du sie versteckt hast und dass ich nicht weiß, wo sie ist. Ich will dich nie mehr wiedersehen, Nick. Erledigt. Wenn Sie nichts dagegen haben, muss ich jetzt eine Lieferung zustellen. Dafür stirbst du, du Miststück! Sie haben uns gesehen. Ach du meine Güte. Los geht's! Hast du geglaubt, du kannst mit einem Asari-Kommando... Auf die Drohne aufpassen! Ja, ja. Dein Körper wird zerfallen. Himmelarsch, Himmelarsch und Zwirn. Flieg, Miststück! Okay, sie macht das schon. Feindliche Drohne! Ach, Miranda! Euch werde ich abfackeln! Ich weiß nicht, warum da in dem Spiel alle so stöhnen. Machen wir mal ein Feuerchen. Ich schaff euch alle. Na gut, jetzt weiß ich endlich, was ein Mindfuck ist. Jetzt drauf! Mit allem, was wir haben! Jetzt ist die Miranda schon wieder in Arsch. Feinde gesichtet! Friss das! Ich muss einmal schauen, vielleicht haben wir andere Waffen, weil die können momentan gar nichts. Jetzt machen wir euch fertig! Jetzt erst? Perfekt! Wo ist jetzt die... In der Nähe des Shuttles könnten noch mehr Eclipse-Söldner sein. Ich will sichergehen, dass Oriana und ihre Familie sicher an Bord gelangen. Und wo ist jetzt da diese Annalaya? Oder hat sie die schon umgebracht? Ich glaub, die hat sie schon beseitigt. Ich kann nicht glauben, dass Niket mich verkauft hat. Ich hab es nicht mal kommen sehen. Jeder macht Fehler. Und der passiert Ihnen bestimmt nicht nochmal. Warum haben Sie verhindert, dass ich ihn töte? Ich hätte es gekonnt. Aber zuzusehen, wie ihn dieses Asari-Miststück niederschießt. Sie hatten noch etwas für ihn übrig, selbst nachdem er Sie betrogen hatte. Sie haben recht. Und mein Vater wusste das. Er hat es gegen mich verwendet. Es war schon immer so. Mein Vater hat mir alles gegeben, was ich je wollte. Aber es gab immer einen Haken, der seinem langfristigen Plan in die Hände spielte. Ich habe bei meiner Flucht alles weggeworfen, was er mir je gegeben hatte. Außer Niket. Eine Schwäche meinerseits. Ich habe bei meiner Flucht alles weggeworfen, was er mir je gegeben hatte, außer Niket. Sie behielten ihre Schwester. Sie haben noch Oriana. Die hat mir nicht mein Vater gegeben. Ich habe sie gerettet. Aber ja, Sie haben recht. Ich habe noch etwas. Danke. Na bitte. Kein Zeichen von Eclipse. Anscheinend alles in Ordnung. Da ist sie. In Sicherheit. Mit ihrer Familie. Kommen Sie, wir sollten gehen. Wollen Sie nicht mal Hallo sagen? Es geht nicht darum, was ich will. Es geht darum, was das Richtige für sie ist. Je weniger sie über mich weiß, desto besser. Sie hat eine Familie. Ein Leben. Ich würde das nur unnötig verkomplizieren. Sie muss ja keine Einzelheiten erfahren. Aber wäre es wirklich so schrecklich, wenn sie wüsste, dass sie eine Schwester hat, die sie liebt? Nein, wohl nicht. Gehen Sie. Wir warten hier.